Du willst leben? Dann bleib hier! Guck mal wirklich an, was die Realität ist! Na schön, deine Mutter ist ein verdammter Alkoholiker und kann nicht die Finger von dir lassen, schön! Und deine andere Mutter stirbt an Krebs und du willst leben! 16 Jahre Jungen! Jetzt stellst du dich hier einfach so hin und behauptest jetzt einfach, ich werde immer schon mehr auf dir abgelehnt, als dein altes Leben! Was warst du? Und jetzt? Entschuldigung, denn es ist jetzt zu spät, Jungen. Ich habe gesagt, ich brauche deine verschissene Entschuldigung nicht, dafür ist es jetzt zu spät. Entschuldigung! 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 Entschuldigung!